heutiges Thema ist Ich habe auch ein Arbeiten. Erfahrungen damit. Ehrenamtliche Arbeit. Also viele von uns arbeiten auch ehrenamtlich. Ja, Ja. ja. Ich weiß, also es gibt einen Hund im Hintergrund. Ja, kein mein Problem. Hund, er will auch teilnehmen, aber ich lasse ihn rein, ja? Ganz kleinen Moment. Kein Problem. Entschuldigen. Nein, das ist kein Problem. Das ist schon okay. Bis jetzt. Ja. Marley? Herzlich willkommen, Rajan. Danke, guten Morgen. Guten Morgen. Wie geht's? Toll. Sehr schön. Und Ihnen? Ja, auch gut. Sehr gut. Jetzt immer besser. Jetzt sind wir. Jetzt ist er ruhig. Ja. Heute haben wir einen Link bekommen, ja, ein neues. Also Link. Jeden Tag sollen wir einige Passwort hier teilen, aber heute haben wir einen Link bekommen. Link ist besser, habe ich gedacht. Das ist vielleicht besser. Wir sollen das auch nicht kopieren oder. Ja, genau. Alte oder neue, alle können einfach mitmachen. Nur einfach klicken. Richtig. Okay. Okay, dann, Freunde, Sie wissen schon, heute sprechen wir über ehrenamtliche Arbeit. Ehrenamtliche Arbeit haben Sie vielleicht schon geguckt oder wissen Sie schon, das bedeutet Arbeit ohne Geld. Und ganzes Leben, wir arbeiten, also arbeiten und nur arbeiten. Und wenn wir mal Gedanken machen, warum stehen wir also in der Früh auf und warum gehen wir zur Arbeit, dann bekommen wir vielleicht viele Gründe, aber die Mehrheit von uns einfach arbeiten muss arbeiten, um eigenes Geld zu verdienen. Aber es gibt vielleicht nie genug. Wir wollen immer mehr arbeiten. Wenn wir 2000 bekommen, dann wollen wir 20.000, dann vielleicht 50.000. Wir haben Gier. Wir wollen immer mehr. Heute. Wir sind nicht zufrieden. Genau, wir sind nicht zufrieden. Also wir wollen heute mit unseren Kollegen auch das diskutieren, warum wir arbeiten und dann Ehrenarbeit, also ehrenamtliche Arbeit ist für uns auch oder nicht. Ja, wer will beginnen? Bitte, gerne. Vidya, wollen Sie? Okay. Ja. Okay. Ich glaube, dass es gibt keine richtige Zeit, ehrenamtliche Arbeit anzufangen. Ja? Also wir alle denken dann vielleicht, wenn ich 50 werde, wenn ich viel genug Geld verdienen habe, dann kann ich ehrenamtliche Arbeit also machen, dann gemütlicher machen. Aber diese Zeit kommt nie. Man muss nie darauf warten. Ja, jede Zeit ist gut, also nicht so viel, aber vielleicht halbe Stunde jeden Tag oder eine Stunde jeden Tag oder so, muss man immer beginnen, wenn man das überhaupt machen will. Ja? Wie Sie schon gesagt haben, wenn wir 2000 verdienen, dann wollen wir 4000 verdienen, dann 50.000, dann sind wir nie zufrieden. No? Deswegen glaube ich, dass wir, wenn wir ehrenamtliche Arbeit also überhaupt machen wollen, also wenn wir das fühlen, dann müssen wir das gleich anfangen. Genau. Und man muss, also jeder muss arbeiten. Ohne Arbeit können wir auch das Leben nicht vorstellen. Aber haben wir... Sie meinen verdienen, ja? Ja, genau. Verdienen. Also ohne das können wir das Leben nicht vorstellen. Wir müssen, ansonsten wird das Leben auch vielleicht langweilig. Rajan, willst du weiter? Ja, sicherlich. Sie haben vielleicht recht. Es gibt keine Zeit, um etwas zu helfen. Nach mir sollen wir immer vielleicht anderen helfen. Und ehrenamtliche Arbeit vielleicht soll einer der wichtigsten Teil des Lebens sein sollen. Und gibt es auch viele Gründe, warum das soll sein.
Sie haben vielleicht nicht viel Geld in ihrem Lebensgespart, aber wenn sie anderen Menschen viele Schmerzen erspart haben, sie sind vielleicht ein ziemlich reicher Mann. Das denke ich. Freiwillige haben nicht unbedingt die Zeit oder das Geld. Vielleicht sie haben nur das Herz, etwas zu helfen, etwas zu arbeiten. Das denke ich. Und ich bin der Meinung, dass ehrenamtliche Arbeiten ein wichtigster Teil des Lebens sein sollen. Das denke ich und das ist auch einer meiner wichtigsten Teil meines Lebens vielleicht. Aber warum? Die Frage ist, warum? Wenn wir viel arbeiten und vielleicht viele Geld verdienen und vielleicht haben wir einen wichtigen Ruf in Gesellschaft, wir sind sehr bekannt vielleicht, dann kommen auch Einstellungen, vielleicht Attitude, Hochmütigkeit kann man sagen. Das ist sicherlich erst mit Geld und mit vielleicht Wohlstand kommt auch Ego, kommt auch Überstolz, wir sind Überstolz. Das ist aber wirklich erst und das ist vielleicht eine Wahrheit. Und das ist vielleicht ganz natural. Das ist ein naturales Phänomen. Mit dem Geld kommt Wohlstand. Aber was können wir dagegen machen? Wir wollen auch etwas verdienen. Wir wollen auch einen wichtigsten Teil der Gesellschaft wollen. Wir wollen auch einen wichtigsten Ruf in Gesellschaft haben. Aber was sollen wir dagegen machen? Das ist auch eine Frage. Vielleicht Dummheit und Stolz wachsen auf einem Holz. Und vielleicht der Unterschied zwischen Dummheit und Stolz sollen wir das vielleicht verstehen. Und hier gibt es vielleicht die Lösung. Nach Vedas gibt es eine Lösung. Und was ist das? Vielleicht aufgeben und ehrenamtliche Arbeiten. Diese sind vielleicht die Lösungen. Nachdem ein Mann ehrenamtlich arbeitet hätte, fühlte er vielleicht zufrieden und vielleicht bleibt er auf dem Boden. Und vielleicht dann hat er vielleicht eine verschiedene Wahrnehmungen und Perspektive und dann kann er vielleicht besser arbeiten. Das denke ich. Nachdem er etwas sehr Gute und vielleicht ehrenamtlich arbeitet hatte, dann fühlt er immer einige innere Frieden. Und das ist vielleicht wirklich ein wichtigster Teil, das man soll immer haben. Man soll immer innere Frieden haben, damit er so gut arbeiten kann. Aber lächerlich sage ich, wenn etwas wenn man etwas wettmachen will, wettmachen bedeutet, wenn man etwas Compensation machen will, dann soll man diese Wege adaptieren. Wenn man etwas falsch gemacht hätte, dann soll man auch diese Wege adaptieren, damit er auch zufrieden und vielleicht diese Probleme noch einmal einrichten kann. Das denke ich. Und ich habe auch beim NSS arbeitet und ich war vielleicht ein Teil der Ganga Mission, Ganga Cleanness Programm. Ich habe da arbeitet und ich war auch ein Teil der EOL, das ist Art of Living, das ist auch ein NGO. Aber ich denke, NGOs sind einer der besten Plattformen, in denen sie vielleicht teilweise arbeiten können und freiwillig vielleicht arbeiten können und wir vielleicht zufrieden fühlen können. Aber das frage ich auch immer, da sollen wir immer in NGOs arbeiten oder ohne NGOs gibt es auch, außer NGOs gibt es auch einige Lösungen, wo man freiwillig arbeiten kann. Ja, vielleicht gibt es auch einige Optionen, wo man vielleicht arbeiten kann, wo wir vielleicht arbeiten können.
vielleicht Untersuchungen und Studien zeigen, dass viele Menschen nicht bei NGOs arbeiten wollen. Und das ist vielleicht total normal. Ich bin auf dem Standpunkt, dass wenn man etwas selbst machen will, eigenen Weg finden will, dann soll vielleicht in die, wie sagt man, in die normale Leben etwas machen. Zum Beispiel eine kleine Hilfe in Tagesablauf sind auch sicherlich eine ehrenamtliche Arbeit. Rajan, wie war deine Erfahrung? Du hast bei NGOs gearbeitet. Wie war deine Erfahrung? Okay, bei NGOs wollte ich vielleicht nicht arbeiten, aber einer meiner Freunde hat mir gesagt, dass du sollst hier arbeiten. Er sagt mir, vielleicht in dem NGO zu arbeiten, aber nachdem ich in dem NGO arbeitet hätte, dann fühlte ich, dass ich muss da arbeiten. Okay, also von oben konnte ich nicht die Vorteile sehen. Aber wenn ich drin ging, dann fühlte ich vielleicht zufrieden und vielleicht ich habe vielleicht einen Weg gefunden, wo ich zufrieden fühlen kann vielleicht. Das war vielleicht meine Erfahrung und ich denke auch, man soll vielleicht beim NGOs oder selbst etwas machen oder anderen helfen. Das ist auch eine Freizeit oder freiwillige Aktivität. genau. Zu Hause arbeite ich auch. Zum Beispiel jeden Tag lese ich etwas oder arbeite ich etwas, aber in der Nacht fühlte ich nicht so gut. Vielleicht fühlte ich hochmütig, vielleicht dachte ich weiß alles, ich habe vielleicht Ego. Aber wenn ich etwas arbeite, zum Beispiel aufräumen, putzen, das ist für mich auch eine freiwillige Aktivität. Und nachdem ich diese Arbeit, diese Aufräumen und Putzen gemacht hätte, fühlte ich vielleicht gut und nicht hochmütig. Okay, zu Hause arbeiten ist auch freiwillige Arbeit. Wunderbar. Ich habe gedacht, dass wenn du nicht arbeitest, dann bekommst du kein Essen. Okay, ja, okay, interessant. Guter Punkt. Ja, vielleicht das selbstständige Denken spielt hier auch eine große Rolle. Genau. Also Freunde, normalerweise, wenn wir für die Gesellschaft oder kostenlos arbeiten, dann werden wir von der Familie oder Familienmitgliedern gestoppt oder wurden irgendwann gestoppt. Ich erinnere ganz genau, dass ich wollte als Student arbeiten für einige NGOs und dann hat mein Vater einfach gesagt, was hast du denn zu geben? Du hast keinen Job, kein Geld, du hast keine Kenntnisse, kein eigenes Haus. Was kannst du? Du musst zuerst auf das Studium konzentrieren. Und dann stoppt das niemand. Also das war ja interessant. Damals habe ich gedacht, oh mein Gott, was sagt der Vater? Aber jetzt kann ich es ja verstehen. Zuerst müssen wir auf Pflichten konzentrieren. Dann kommt vielleicht die Arbeit. Ja? Ehrenamtliche Arbeit ist vielleicht für das Vergnügen. Zuerst die Arbeit, dann das Vergnügen. Denken Sie auch sowas oder ja, denke ich anders vielleicht? Haben Sie solche Erfahrungen? Haben Ihre Familienmitglieder Ihnen nie gestoppt? Bei mir war das leider mehrmals, aber jetzt nicht mehr. Ich habe meiner Familie nie gesagt, dass ich beim NGO, einige NGO arbeite. Die Familienmitglieder sind so klug, sie wissen Bescheid irgendwie. Ja, nicht nur die Familie, die ganze Nachbarschaft, sie alle wissen, wenn wir wirklich so tätig sind. Ja, okay. Ich glaube ja.
das ist auch Vergnügen, ja, wie Sie das gesagt haben, weil wir machen ja, das scheint ja eine Arbeit zu sein, aber davon bekommen wir irgendwie eine, also selbst, also gutes Gefühl für uns selbst, ne? So in diesem Sinne ist ja ehrenamtliche Arbeit ja auch Vergnügen. Ne? Wir machen das für uns auch, nicht nur für die Gesellschaft. Ja, in diesem Sinne denke ich auch. Genau, richtig. Sakti, du wolltest ja. Ja, Bitte. Ja, Entschuldigung, ja. Nein, Sie können auch weitermachen, bitte, wenn Sie wollen. Nein, Shakti. Okay, ja. Sakti, bitte. Shakti, machen Sie weiter. Ja. Bitte. Ja, hallo, guten Morgen alle. Ich heiße Shakti Shekhawat und heute sehr interessantes Thema. Viele Menschen oder Organisationen sozial arbeitet durch Hilfe für Menschen und in denen viele Arten und Arbeit geleistet werden, wie Wohnen für verwendet Frauen und Christen und Essen, Armen, weise Kinder und Schutz von Frauen und so weiter. Die Regierung spielt in dieser Organisation keine Rolle. Ihr Hauptziel ist, ohne Geld Sozialhilfe zu leisten. Es gibt heute viele arme und mittellose Menschen im Land, die Opfer von Armut und Unterdrückung sind, waren in der heutigen Zeit, in der es kaum Menschen geben wird, die Organisation nicht weniger ist als eine Engel, die über ihre Nutzen nachdenken, ohne darüber nachdenken zu helfen Menschen. Streik von Menschen oder Organisationen, arme, weise Kinder, artigen Kinder in der Schule mit gutem Essen versorgen, stellen sie Kinder Bücher zur Verfügung und Frauen unterbringen, Hilfe für die Menschen, die in der Gesellschaft und Krankenheit jeglicher Art leiden, wie wir in Corona-Krise gesehen haben, viele Leute helfen von armen Leuten und Kindern. Vor ein paar Tagen war ich auch mit einer Organisation verbunden, die jeden Sonntag für arme Menschen und alte Tempel arbeitet. Aber sobald der Name dieser Organisation geändert wurde schlussendlich mehr Menschen in der An und wie es die indischen geschehen ist, nimmt auch die Korruption mit zunehmen, den Namen zu, weshalb ich und einige meiner Kollegen sie verlassen habe. Und nach meiner Meinung viele Menschen, die nicht in der Lage ihre Stimme für ihre Probleme zu erheben, niemand hört auf ihre Probleme. Daher sollte das Ziel eines jedes NGO oder Organisation sein, dass ihr auf das Problem der Menschen hört, sie NGO entsprechende und versteht und startet. Nur dann ist die positive Wirkung der Organisation sichtbar. Ja, danke. Das ist alles von meiner Seite. Ja, sehr gut. Ja, schon. Es gab ja auch Zeiten, es war irgendwann, also für ein Jahr, für ein NGO so beschäftigt, dass mein Vater hatte Angst. Mein Vater hat gesagt, dass, oh mein Gott, da darfst du noch nicht arbeiten. Also du musst zuerst auf das Studium konzentrieren. Und meinem Vater wurde gesagt, dass wenn man für dieses NGO arbeitet, dann heiratet man nicht und dann man verlässt das Haus. Und dann wurde mir ja geschimpft und dann, deshalb haben wir das nach Jaipur geschickt oder für 10 Tage waren die Familienmitglieder sehr böse auf mich und dann wurde das bekam ein Ende, leider. Okay, wer ist dran? Das darf ich jetzt nicht nennen, das wäre nicht gut. Okay, aber das ist ja positiv. Bitte denken Sie nicht, dass wie ein Terrorist oder sowas ist das nicht. Ja, ja. Ja, wer ist dran, bitte? Das sage ich dir privat. Ja, bitte. Ja, gerne. Sveta ist da und dann Jayant. Bitte. Ja, guten Morgen alle. Ich heiße Sveta. Freiwilligenarbeit kann Ihnen helfen, Freunde zu finden, neue Fähigkeiten zu erlernen, Ihre Karriere voranzutreiben
und sich sogar glücklicher und gesünder zu fühlen. In einem geschäftigen Leben kann es schwierig sein, Zeit für Freiwilligenarbeit zu finden. Die Vorteile der Freiwilligenarbeit können jedoch enorm sein. Freiwilligenarbeit bietet lebenswichtige Hilfe für Menschen, für wohltätige Zwecke und für die Gemeinschaft, aber der Nutzen kann für sie als Freiwillige noch größer sein. Das richtige Match kann ihnen helfen, Freunde zu finden, sich mit der Community zu verbinden, neue Fähigkeiten zu erlernen und sogar ihre Karriere voranzutreiben. Das Geben an andere kann auch dazu beitragen, ihre geistige und körperliche Gesundheit zu schützen. Es kann Stress reduzieren, Depressionen bekämpfen, sie geistig stimulieren und einen Sinn für Ziele vermitteln. Je mehr sie sich freiwillig melden, desto mehr Vorteile werden sie erleben. Freiwilligenarbeit muss jedoch nicht mit einem langfristigen Engagement verbunden sein oder viel Zeit in Anspruch nehmen. Selbst auf einfache Weise zu geben, kann der Bedürftigen helfen und ihre Gesundheit und ihr Glück verbessern. Finde neue Freunde und Kontakte eine der besten Möglichkeiten, neue Freunde zu finden und bestehende Beziehungen zu stärken. Besteht darin, sich gemeinsam zu einer gemeinsamen Aktivität zu verpflichten. Freiwilligenarbeit ist eine großartige Möglichkeit, neue Leute kennenzulernen, insbesondere wenn sie neu in einem Gebiet sind. Es stärkt ihre Bindung an die Community und erweitert ihr Support-Netzwerk, wodurch sie Menschen mit gemeinsamen Interessen, Ressourcen aus der sowie unterhaltsamen und erfüllten Aktivitäten ausgesetzt werden. Ja, das ist alles. Sehr gut, Shweta, das hast du ja richtig. Warum engagieren Menschen ehrenamtlich? Ja, richtige Gründe. Also eine tolle Gemeinschaft zu erfahren, neue Menschen kennenzulernen, das sind ja wirklich für gute Beziehung und dann für das Lernen auch. Okay, Jayant ist da. Bitte. Ja, hallo. Hallo Jayant, ja, bitte schon. Ja, hallo, guten Morgen. Hilfe ist ein kleines Wort, hat aber eine tiefe Bedeutung. Es ist wie etwas für Unbekanntes zu tun und ohne zurück zu haben. In dieser Pandemie sehen wir alle, wie Menschen der Gesellschaft helfen, die alle bedürftigen Menschen und Tiere unterstützen. Heutzutage sind sich die Menschen der Nächstenliebe bewusster. Deshalb schließen sie sich mehr NGOs an oder gründen eine eigene Wohltätigkeitsgruppe. Bevor die Menschen dachten, dass die Reichen Wohltätigkeit leisten können. Aber jetzt werden alle diese Dinge geändert. Tun die Menschen mehr Wohltätigkeit mit ihren eigenen Fähigkeiten. Ich habe mich NGOs angeschlossen, die von einem Tempel in meiner Nähe betrieben werden und armen Menschen Nahrung zu geben. Ich habe festgestellt, dass in dieser Zeit in meiner Stadt so viele Menschen hungern, da so viele Menschen dorthin kommen und dort nicht einen Beitrag leisten, Geldbedingungen, aber auch um ihre Zeit und andere Dinge zu geben. Meistens denke
die Leute, dass NGOs nur mit Geld betrieben werden, was völlig falsch ist. Zusammen mit Ideen, Programmen, Orientation, Dienstleistungen und Emotionen. Meiner Meinung nach ist es nicht nur das Recht der Regierung, Freundlichkeit zu tun, sondern wir haben auch die Pflicht, etwas für die Gesellschaft zu tun. Also sollten wir etwas für jemanden tun, der Menschen oder Tier ist. Das ist alles von meiner Seite. Sehr gut. Ja, gut, Pandey. Also Kunal, bist du dran? Ja. Bitte schon. Guten Morgen. Ehrenamtlich arbeiten oder freiwillige arbeiten ist doch wichtig. Wir leben auf der Erde und natürlich ausnutzen die Natur gnadenlos und natürlich andere Aktivitäten machen, die sehr brutal sind, die sehr schädlich für die Umwelt sind und deswegen das ist wichtig und notwendig geworden, etwas für die Gesellschaft oder für die Natur machen. Ich möchte es mit ein paar Beispielen erklären, warum ehrenamtlich arbeiten ist unsere Pflicht und warum es am wichtigsten Teil des Lebens soll sein. Wir alle benutzen Verkehrsmittel und verschmutzen die Umwelt. Wir laufen, spazieren auf die Straße und wissentlich oder unwissentlich viele Insekten und Ameisen werden getötet. Und diese Aktivität, wir können nicht uns stoppen, draußen zu gehen. Das kann nicht passieren. Das ist auch unvorstellbar. Und deswegen, es ist unsere Pflicht. Warum sollen wir uns etwas freiwillig machen oder sich mit diesen Aktivitäten beschäftigen? Und unsere heilige Bücher auch das empfehlen. Unsere Religionen, zum Beispiel in Sikhismus, Langar ist eine Tradition, ist einer der wichtigsten Teile der Religion auch. Ich habe auch in einem Interview gesehen, dass der Zustand in Delhi ist sehr, sehr schlecht. Und in einem Interview, der Mann, der hat sich von Langar benefitiert, er hat gesagt, dass wegen Gurudwara die Situation oder das Essen versorgt. Sonst die Delhi-Regierung ist nicht so kompetent oder begabt. So dank der Religion. Und wenn wir freiwillig etwas machen, fühlen wir auch eng mit der Gesellschaft. Das macht die Bindung zwischen dem Mann und die Nation noch stärker. Wir informieren auch uns über die Menschen und fühlen uns dankbar. Dankbar für was wir so einfach von dem Gott gegeben wird. Wir finden das Leben wertvoller, wenn wir so etwas machen. Wir bilden auch andere Qualitäten, zum Beispiel, wenn wir so etwas unsere Hilfe leisten. Wir bilden auch, wie soll man sprechen mit der Höflichkeit. Man lernt geduldig zu sein. Wir sehen oder erkunden ganz eine neue Welt, völlig mit den Möglichkeiten und auch manchmal mit den Problemen. Wir bekommen auch manchmal Probleme und versuchen die Probleme zu beseitigen. Daher verbessern wir Problemlösungsfähigkeiten. Und wenn wir zum Beispiel auf Hindi sagt man Tan Man Dhan, und wenn wir nicht mit dem Geld helfen können, können wir mit der Körper etwas beitragen, und wenn es keine Beiträge mit der Körper möglich ist, können wir natürlich mit dem Gott für die Besserung beten. Und wegen der Gefahr, dass viele Menschen verzichten auf unterschiedliche NGOs Mitgliedschaft zu kriegen, wegen der Skandal oder so. Man kann selbst für einige Aktivitäten entscheiden und regelmäßig das machen, zum Beispiel Pflanzen. Man braucht dafür keine Mitgliedschaft. Und man kann auch Kühe, Hunde, Vögel füttern. Es gibt zahlreiche Aktivitäten, wenn man dafür entscheidet. Ja, danke. Sehr schön, Kunal. Gnadenlos ausnutzen. So, richtige Punkte hast du ja. Suminder, wie bist du jetzt? Ja, Bitte.
also bevor Kunal hat was über diesen Begriff des Sikhismus benannt hat, hatte ich dieses Gefühl, dass vielleicht im Lebenslang habe ich nicht sowas gemacht habe. Und was soll ich heute sagen, weil ich bin nicht so ein Typ wie also freiwilliges was gemacht habe, aber ja, in Langer würde ich mal sagen, das habe ich das vielmals gedient und jetzt es freut mich, dass ich auch ein Teil von dieser freiwilligen Arbeit war. Und ich weiß nicht, ob diese Arbeit, die ich in meinem Leben gemacht habe, kann man das freiwillige Arbeit sagen oder nicht. Aber ich weiß, als ich geheiratet war und meine Schwiegereltern haben mir gesagt, dass es gibt eine Freistelle in der Universität und also für die Deutschlehrer und vielleicht sie können darum bewerben. Und dann damals hatte ich kein Magister und sie haben, also diese Universität hat mir das klar gesagt, dass wir werden sie einfach nicht halten, weil sie keine Magister über keines dieser geeignetes Studium verfügen. Und ich weiß, dass nach meinem Heirat habe ich 2 Jahre kostenlos an dieser Universität unterrichtet und jeden Tag habe ich mir also so gesagt, dass an einem Tag oder in der Zukunft werde ich von diesem Job also ein Profit herausschlagen und also ich habe mich so motivierend gehalten und also ich weiß nicht, also es gab meine Neigung, aber weiß es nicht, ob das meine Pflicht war oder nicht, weil ich bin dann also dazu geneigt, dass ich wollte die Studenten Deutsch vermitteln und das war die Arbeit, die ich gemacht habe und weiß ich nicht, genauso kann man das sagen oder nicht, aber kostenlos 2 Jahre in eine Universität unterrichtet und weiß ich echt nicht. Toll, sehr schön. Ja, das ist wirklich total, ja, Salute an dich. Ja, sehr gut. Nein, aber ich würde für mich kritisch sein. Ich hatte sowas in meinem Kopf, dass ich werde davon an einem Tag profitieren, obwohl ich nicht, also bis heute habe ich nicht eine feste Stelle hier. Ich bin nur ein Gastdozentin, aber weiß ich nicht. So, ja. Und also wie Devkaran, du gesagt hast, dass oft wird es von der Familie protestiert, dass sie sollte nicht eine solche freiwillige Arbeit machen, von sich aus machen, weil es gibt so viele andere Pflichten, die man zunächst ausfüllen soll. Also hier habe ich auch an diese Pyramid von den Maslow-Bedürfnissen gedacht, wenn Sie davon wissen. Also hier gibt es eine Pyramid, gemäß Bedürfnisse. Also zunächst gibt es die physiologischen Bedürfnisse, die sehr, sehr Grundbedürfnisse sind. Zum Beispiel Essen, Wasser und Schlaf. Und danach kommt die Sicherheit. Also man sehnt nach Geborgenheit und Schutz. Und dann ist es Soziale auf die 3. Stelle, dann individuell und an der Spitze liegt diese Selbstverwirklichung. Und ich glaube, wenn man in einer Nichtregierungsorganisation dient, dann ist die Teil der Selbstverwirklichung, dass man, wenn ihr oder seine eigene Ruhe an sich kriegen. Deswegen arbeitet man, dass man sich verwirklichen kann durch diese soziale Arbeit. Genau, also wirklich, darüber wurde ja auch in meiner Familie viel diskutiert. Irgendwann hatten wir auch Diskussionen. Einmal, mein Vater war so böse auf mich und dann, ich habe auch den Tag gesagt,
Papa, die Frauen sagen, wir sind ja Frauen, die Kinder sagen, wir sind eben Kinder und sie beschäftigen sich mit der Familie. Großvater ist zu alt, wer macht dann das? Und diese Weise, das war, ja mein Gott, es war so dumm, aber dann, jetzt stoppt niemand. Ihr Vater hat auch recht, weil die sind die sehr Grundbedürfnisse, die man zuerst für sich ausfüllen und nur dann kann man für den anderen machen. Wenn man sich eine sehr große Lücke für sich fühlt, dann wie kann man was für den anderen machen? Natürlich, also ich konnte damals das nicht verstehen. Ich war ja neu in College und dann, Sie wissen ja schon, diese Zeit ist für uns, wir wollen die ganze Welt ändern und dann ist das ganz anderes Gefühl. Und ich weiß ja auch, mein Vater hat ganzes Leben, also er hat bei der Regierung gearbeitet, aber dann er war super beschäftigt mit Sozialarbeiten. Das weiß ich. Deshalb wollte ich auch sowas tun. Aber dann sagte er, dass du bist noch nicht in der Lage. Zuerst konzentriere auf. Und ja, wer stoppt jetzt? Wir arbeiten und wir verdienen Geld und niemand stoppt, wenn wir Wille haben. Natürlich. Ja. Okay, wer ist jetzt dran? Gerne, bitte sprechen Sie alle offen, wenn Sie wollen. Ja, das ist nicht ein Muss, aber dann, Sie sollten auch jeden Tag nicht fühlen, oh mein Gott, ich wollte auch was sagen und dann, ja, was denken die anderen? Das ist nicht Ihre, ja, Aufgabe. Sagen Sie etwas, wenn Sie haben. In meiner Gesellschaft hier, in meiner Siedlung, wird auch, also wöchentlich oder einmal im Monat, wir sammeln und dann etwas und wir machen also sauber die Straßen und wir beschäftigen uns mit etwas, immer. Und das ist ja toll, das finde ich toll. Und dann ist unsere Kolonie so schön und dann wir haben Gefühl und nicht nur, was wir haben. Wenn wir sowas uns mit etwas beschäftigen, dann sehen unsere Kinder auch Nachbarschaft, die Atmosphäre wird geschafft und dann wird das auch noch und noch weiter gemacht. Wir sind immer unter Scanner. Wir haben nur 2 Augen, aber die Menschen haben also tausende Augen. Etwas, also was gemacht wird, wird beobachtet und dann lernen auch vielleicht andere davon. Okay, ja. Noch jemand? Frau Shuri, wollen Sie was sagen? Ja, Jitendra, bitte schon. Ja, morgen. So, heute reden wir ein sehr schönes Thema, ja, freiwillige Arbeit und ja, ich glaube, wir haben ein Sprichwort, das Geld regiert Welt. Und wenn wir etwas machen ohne Geld, ist ja erfordert ja stark Mut und Wille. Ja, und dann ja, aber ohne Geld, ja, wir bekommen kein Geld, aber wir bekommen Zufriedenheit. Das ist ja sehr wichtig auch manchmal. Und wir wir müssen diese freiwillige Dienst müssen leiten, und etwas Neues zu lernen da. Und in unserer Gesellschaft etwas zu geben. Und ja, Kunal hat schon sehr gut gesprochen und ja, ich habe so viel gelernt, dass warum wir müssen diese freiwillige Dienst leisten. Und ja, das ist ein verantwortlich, dass wir müssen diese freiwillige Dienst leisten und damit wir bekommen kein Geld, aber das ist ja unsere Verantwortung. Wir machen unsere Städte und ja, dann wir bekommen Freunde auch und ja, andere Benefits, so viele Benefits ist da, aber ja, das ist
wir müssen etwas versuchen. Ja, bitte. Sehr schön. Also wir könnten vielleicht nicht immer für andere tun, aber solche Wünsche haben wir immer. Wir wollen für andere viel machen, zum Wohl der Allgemeinheit oder der Gesellschaft. Wir wollen etwas machen. Einige können aber auch schaffen. Was sind die Gründe, dass manche können schon und manche können nicht? Wir müssen auch vielleicht daran Gedanken machen. Es gibt Menschen, die arbeiten, zum Beispiel 20 Jahre arbeiten sie und dann sie wissen schon, dass in diesen 20 Jahren arbeiten sie genug und dann müssen sie nicht mehr arbeiten. Wenn sie wollen, können sie ja natürlich. Aber die übrigen müssen lebenlang arbeiten, leider. Vielleicht fehlt ein System oder vielleicht wir haben nicht gutes Management oder wir sind nicht so klug, dass wir lebenlang arbeiten müssen. Warum nicht? Wir vielleicht müssen was denken und Wege finden. Ansonsten wäre das Leben nicht sinnvoll. Hallo? Ja, bitte. Hallo? Gerne. Guten Morgen an alle. Morgen. Ich möchte auch über mein Leben sagen, wie es begonnen hat. Seit meiner Kindheit möchte ich immer unterrichten und ich war mir sicher, dass ich Lehrerin werden wollte. Aber im Jahr 1996 ich habe geheiratet, dann ich habe 2 Kinder und 15 Jahren ich habe alle 15 Jahren ich habe mein Leben zu meiner Familie gibt und dann nach 15 Jahren ich habe gedacht, wenn meine Kinder sind groß und dann ich habe gedacht, dann ich muss tun, um meine Lebenslauf zu verbessern. Ich möchte nicht alle Haushaltsdinge zu tun. Ich möchte immer studieren und lernen. So im Jahr 2012 habe ich meine deutsche Reise begonnen. Und ich war in diese Sprache so verliebt, dass Deutsche meine Lieblingssprache geworden ist. Ich habe nur Zertifikat auf Deutsch an der Delhi Universität gemacht. Dann in 2012 bis 2014 habe ich Diplom und Advanced Diplom in Deutsch mit Goldmedaille an der HP Universität und danach im Jahr 2016 bis 2018 Master in Englisch und auch Master in Deutsch an der HP Universität und an der Karnataka Universität Dharwad erfolgreich bestanden. Und also ich wollte immer meine Deutschkenntnisse und Fähigkeiten zu verbessern. So dann im Jahr 2017 habe ich die Gelegenheit in Form eines Sprachstipendiums vom Goethe-Institut München erreicht. Und dann im Jahr 2018 habe ich Master in Deutscher Literatur an der Dharwad Universität Karnataka abgeschlossen. Und zuvor habe ich B2 vom Goethe-Institut Neu-Delhi erfolgreich absolviert. Und zurzeit unterrichte ich Deutsch als Fremdsprache Grundkurs in der Tourismusabteilung an der HP Universität und auch Deutsch als Hobby an der St. Edwards Schule Shimla. Und manchmal kommen Studenten direkt aus verschiedenen akademischen Bereichen wie MBA oder Medizin und IT, Technik, um Deutsch zu lernen, was ihnen hilft, Arbeitsmöglichkeiten zu finden. Und schließlich möchte ich sagen, dass meine allgemeine Erfahrung großartig ist und ich fühle mich sehr, sehr glücklich und zufrieden, wenn ich unterrichte. Und in Zukunft auch würde ich gern nicht nur unterrichten, sondern auch viel, viel mehr lernen. So, das ist alles. Dankeschön.
Vielen lieben Dank für schöne Vorstellung. Natürlich, das ist auch richtig. Also wir erwarten, dass die Menschen sollten ehrenamtlich arbeiten oder so, bla bla. Aber wenn wir also mit Geld auch, wenn wir etwas richtigerweise machen, das könnte auch vielleicht viel ändern. Viele verdienen einfach Geld und also arbeiten nicht ehrlich. Das ist auch ein Problem. Ehrenamtliche Arbeit kommt vielleicht viel später. Genau, das ist super. Ja, so es ist meine erste Leidenschaft, unterrichten und lernen. So es gibt mir ich fühle mich sehr glücklich, wenn ich unterrichte. So, sehr gut. Das ist mein Lieblingsjob. Ja, genau. Also wenn Sie das... Der Fall bei mir. Das ist auch der Fall bei mir. Deswegen habe ich also das für 2 Jahre einfach vernachlässigt. Ja, Suminder, ich denke, wir haben dieselben Situationen und könnte sein. Das ist ja wirklich toll. Wenn Sie was machen, das machen, was Sie wollen. Wir sind glücklich. Ja. Ich denke auch. Also, aber wenn ich irgendwann etwas Neues habe, dann ändere ich auch gerne. Also jetzt bin ich Deutschlehrer, aber dann ich bin nicht Deutschlehrer Leben lang. Also vielleicht irgendwann nach 6 Monaten, nach 2 Monaten, nach einem Jahr, wenn ich etwas Besseres fühle, und dann mache ich auch das. Also bei mir ist, ich bin zufrieden und glücklich. Mache ich das dann gerne. Genau. Ja. Noch jemand bitte? Wer ist dran? Wer will jetzt? Frau Schuri? Ja. Bitte. Ja, ich will auch hier meine Meinungen teilen. Gerne. Viele haben schon, es wird viel über ehrenamtliche oder freiwillige Arbeit schon gesagt hier. Und ich will dann hier meine Erfahrungen darüber sprechen. Ich habe auch immer dieses Wille, ehrenamtlich zu arbeiten und etwas für die Gesellschaft zu machen. Aber leider war ich mit meiner Erfahrung in meiner Erfahrungen enttäuscht. Denn die NGOs, mit denen ich gearbeitet habe, am Anfang war es sehr schön, mit sie zu arbeiten und ich habe viel Mühe gegeben, aber dann habe ich gefunden, dass es gibt sozusagen ein Machtspiel auch in diese NGOs und sie wollen nur die Gewinn haben, weil die Regierung dann viele Optionen für NGOs gibt, viele Rabatte für NGOs gibt und sie wollen nur Gewinn machen und sie haben nicht im Ernst für die Arme oder für ihre Ziele gearbeitet. Und dann habe ich mich entschieden, ja, ich kann ohne NGOs auch arbeiten, wenn wir herumsehen. Es gibt viele Möglichkeiten. Zum Beispiel, ich glaube, Kunal hat schon gesagt, wir können kleine Dinge machen, ja, wie Vögel füttern oder Tiere füttern. Ich besuche auch, jeder hat einen religiösen Tempel. Ich besuche Gurudwara und da biete ich meine Dienste jeden Sonntag sozusagen. Aber jetzt ist seit 2-3 Monaten war das nicht möglich. Ich habe dann versucht, auch wenn ich Geld ausgeben will für diese Sache, dann ich habe die Putzfrauen, die bei mir gearbeitet haben, ich habe ihre Kinder dann unterstützt. Ich habe das Gebühr für ihre Schule dann bezahlt. Ich meine, jeder kann was Kleines machen und
ist nicht immer so, dass wir sollen bei einem großen NGO oder so arbeiten. Es gibt mehrere Möglichkeiten herum und wir können so unsere Dienstleistungen bieten. Ja, danke. Ja, Jason, also das war eigentlich immer so. Wir können nicht viel von anderen erwarten, dass andere sollten auch richtig sein. Also manchmal, wir fühlen uns enttäuscht, oh mein Gott, ich mache das alles ohne Geld und diese anderen Menschen verdienen Geld davon. Also ja, man fühlt auch, ja, schlecht, aber wir sollten nicht vielleicht von anderen erwarten. Ansonsten werden wir nie glücklich, weil die Menschen versuchen immer wieder, sie versuchen immer wieder und dann unsere Frieden, unsere Zufriedenheit sollte nicht gestört werden. Wir machen etwas und dann vergessen. Da liegt vielleicht, etwas, ja, wir sollten das auch. Es gibt ja Menschen im Leben, zwei Sorten von Menschen. Menschen, die arbeiten und die Menschen, die einfach nur Lorbeeren. Also das heißt, die Menschen, die Kredit bekommen. Wir sollten vielleicht einfach arbeiten und dann, wenn wir Kredit bekommen, ist schon, wenn nicht, dann ist auch okay. Weil während der Arbeit haben wir schon gut genossen. Das ist ja unser Lohn vielleicht. Und das ist vielleicht auch Philosophie von ehrenamtlicher Arbeit. Okay. Ja, da stimme ich dir total zu. Dann als Lehrer, wir sind ja Lehrer, Lehrerinnen, viele von uns, und Unterrichten macht uns so viel Spaß. Also dann, es gibt zahlreiche Möglichkeiten für uns, wo wir freiwillig und ehrenamtlich unterrichten können. Und ja, wir sollen nicht dann denken, was profitieren wir davon oder ja nur an den Spaß denken und sind wir dann befriedigen. Ja, Sie haben recht. Und manchmal, wenn wir nicht ohne ehrenamtlich arbeiten können, dann können vielleicht wir wenig Geld bekommen. Das sollten wir auch akzeptieren, wenn wir wollen. Also nicht total frei, aber dann ein bisschen Rabatt vielleicht oder diese Weise. Oder ich denke, also das ist auch nicht nur mit Geld zu tun oder Hilfe. Zum Beispiel jemand braucht eine Information, wir haben diese Information, wir teilen einfach und diese Person wird davon benefitiert. Das ist auch dann ehrenamtliche Arbeit, oder? Shuminda? Wie bitte? Könnten Sie das nochmal sagen? Also ich sagte, dass immer das hat vielleicht auch nicht mit Geld zu tun. Einfach in der Nachbarschaft haben wir irgendjemanden geholfen oder wenn jemand eine wichtige Information braucht, er fragt nach uns und dann wir sagen diese Information. Das ist auch eine Hilfe. Aber ehrenamtliche Arbeit wird vielleicht das nicht genannt, aber dann Hilfe ist das ja schon, oder? Ja, doch, das ist eine Hilfe, aber kann man das auch auch diese Art eine Hilfe sagen. Also ich würde hier über meine Cousine sagen, sie ist in die Großbritannien geboren und aufgewachsen und als sie nach Indien vor 2 Jahren gekommen ist, hat sie mir gesagt, dass ich will was Schönes in meinem Leben machen und ich wusste gar nicht, was für eine Schönheit hat sie gesprochen und dann hat sie gesagt, dass ich will einmal in einige Länder fahren, die nicht so entwickelt sind, damit ich die armen Leute dort helfen kann. Und dann habe ich gefragt, wie kannst du das machen? Und wie sie Devkaran schon
genannt haben, dass vielleicht gibt es ein Schlupfloch in unserem System, dass wir sind so kapitalisch geworden, dass wir wollten immer was erreichen. Und wenn wir was erreicht haben, dann ist es noch ein anderes Ziel. Also meine ich materialisch. Ne? Und wir sind davon sehr belastet, sei es unsere Gesellschaft oder unsere eigene Familie oder unsere eigene also Ziele oder Wünsche. Und denken darüber gar nicht. Also wir leben in dem Land, die noch nicht entwickelt ist und die auch nicht so unterentwickelt ist. Und deswegen, ich glaube, dass es nicht uns so in der Schule oder in der Familie beigebracht wird. Wohingegen, wenn ich meine Cousine aus der Großbritannien sehe, dann also sie jetzt heutzutage lebt in Afrika und sie unterrichtet Englisch, also sie unterrichtet also diese Sprache. Und also ich bin so stolz auf sie, was sie eigentlich gedacht hat. Also macht sie auch. Also das war nicht nur zur Sage, dass ich werde das und das machen, ich will das und das machen, aber in der Realität macht sie. Also machen die Menschen normalerweise nicht. Sie sprechen über alles, aber sie machen nichts am Ende. Aber sie hat was gemacht. Und also ich mag das, wenn man sowas machen kann. Und ich glaube, das hängt von dem, unser System hat auch eine große Wirkung auf uns. Genau, also hier würde ich auch etwas erwähnen. Wir denken immer für die Familie und Sie haben gesagt, dass es gibt ein Problem, Lücke oder etwas, warum wir nicht an die Gesellschaft mehr denken. Jetzt müssen wir vielleicht denken schon. Also bei uns wird immer für die Kinder gedacht und wir wollen immer mehr Geld verdienen, damit unsere Kinder, die kommende Generation, wir denken so viel extra, das sollten wir nicht. Mein Freund und also einige Erfahrungen habe ich ja gehört. Einige junge Erwachsene, sie also studierten im Ausland, zum Beispiel in Deutschland und Amerika. Die Eltern sind super reich, sie haben alles gemacht. Aber diese Kinder jetzt kommen nicht zurück und diese Eltern fühlten sich so schlecht. Oh mein Gott, wofür haben wir so viel Geld also gesammelt und wir wollten, dass unsere Kinder zufrieden bleiben, dass wir mit Kindern bleiben. Also wenn das immer wieder so gemacht, diese Kinder, also für die wir alles machen, sie kommen nicht zurück oder sie enttäuschen uns, dann werden wir realistisch. Dann denken wir brauchen nicht so viel Geld überhaupt. Wir müssen nicht verdienen. Wir sollten vielleicht genug verdienen, aber dann sollten wir das Geld für andere Tätigkeiten. Dann werden wir realistisch. Vielleicht kommt Zeit bald. Genau, und wir werden nicht beziehungsweise von den Kindern enttäuscht, sondern von unseren Erwartungen, die wir einfach auf unsere Kinder legen, dass sie werden für uns was Wunderschönes in der Zukunft machen und wir werden glücklich. Also als heutige Eltern sollten wir auch unser Gedächtnis oder unsere Betrachtwinkel ein bisschen ändern, weil die Zeit ändert sich auch. Genau. Ja, Sie haben recht. Heutzutage Eltern haben ihre, was man sagen, das Perception hat ändern. Perzeptionen. Genau. Auffassung. Ja. Danke. Auffassung. Bitte schon. Okay, ja. Sehr gut, Freunde. Also heutiges Gespräch war ja wirklich wunderschön. Das hat mir große Freude gemacht. So gute, schöne Gedanken haben wir. Mein Gott, das ist ja sehr schön.
Also Freunde, wollen Sie noch was? Und das ist wegen dir, weil du uns diese Plattform geboten hast. Das ist wegen uns zusammen. Eigentlich, ich hätte vielleicht das auch gestoppt, wenn die Menschen sich nicht interessierten. Ja, dafür. Aber also ich fürchte davor, was würde passieren, wenn diese Corona-Krise schon vorbei sind. Also werde ich einfach wieder zu Hause oder was wird die Zukunft davon sein? Ja. Dann bekomme ich natürlich meinen Job zurück und dann beschäftige mich. Wir alle, natürlich. Aber am Wochenende können wir auch immer weiter. Aber wir sind momentan so glücklich, wir genießen jetzt. Also, wir genießen jetzt. So, es ist ein Muss. Richtig. Ja, so. Vielen lieben Dank, Freunde. Will jemand noch was sagen? Die Zeit ist schon um. Am Ende will jemand... Okay, bitte. Ich habe mich verspätet. Doch, ich wollte etwas sagen. Ich Okay. habe so viel geschrieben, aber die Zeit ist schon um. Okay, wir hören dich. Ich möchte Ja, meine persönlichen Erfahrungen sagen. bitte. Das während der Corona-Zeit habe ich nicht wie eine NGO mitgeteilt, aber teilgenommen. Aber ich habe in mein Herum, es gibt viele Küche und die sind sprachlos. Sie können nicht etwas zu zum Essen fragen und ich habe das verstanden und natürlich ich habe meine Pocket Money gespart und ich habe ich habe die Kühe gefüttert und das war wirklich toll für mich und ich habe als ich war geschenkt als Zufriedenheit, mit Zufriedenheit und Dankbarkeit. Das war genug für mich. Das war